Weißt, die 96 Prozent seh ich net, weil er die ganze Zeit in meinem toten Winkel fährt. Ja. Ich schau im Rückspiegel, es ist keiner da, es ist keiner da. Aber hören das. Und dann fährt er wieder von links vorbei. Wahnsinn mit dir, Wahnsinn! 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 Was war das denn? Ich weiß nicht. Bei der 900 RS in Scheiß schalte einer, da war aber kein RS. Und was hat der noch verloren? Geh, Kim, wir stehen bei 95 fast! Ja! Okay. Was soll ich denn nachfahren? Entschuldigung, sowas von, oder? Ja, vor allem mit drei. Er pieft da so. Ja, frei, was denn sonst? Sonst können wir selber fahren wie die Damischen. Hast du jetzt gleich draufgegeben? Ja. Ja, leck mich doch. Unglaublich, weißt, ich sag's dir noch, einmal ist mir recht, er regt sich auf. Ja, ich hab's aber ein bisschen spät gesehen. Ja, alles gut, alles gut. Hauptsache, du siehst das? Ja, irgendwie schon. Ja, passt. Er fährt einfach grad weiter. Ist so, er führt sich auf. Vor allem, er gibt ja nur so fest Gas. Ja, einfach rein aus Prinzip, weil das Auto abbungen ist. Ja, wo ist denn der jetzt hingefahren? Fährt der schon auf Minga oder was? Ah, da unten ist scheiße zum Umdrehen. Ja, dann stellen wir dabei an. Also ich kann mir's nicht mehr gerade, dass ich einfach mal mit T-Shirt oder ein hochgeschlossenes Oberteil fahren soll, ne? Ja. Es schnalzt da wie so daher, das da so weh. Das glaub ich dir. Knister, knister. Ich darf ja nicht überholle, Kruzifixe. Bist denn du? Hollari, hollara, hollaro. Links, da geht's, joho. Jetzt kommt er. Ah. Schwabberdiwupp, dapp, dipp, darup. Auto fährt und ich hier rup. Was warten Sie denn? Ah Gott, das hat euch schon gefahren. Da guckt er mir nach, als wär ich ein Fremder. Ich hab das ja jetzt überhaupt nicht gecheckt. Ich dachte, hier, der fährt rechts und dann haben wir's und dann fahren wir weiter. Aber das war überhaupt nicht so. Ja, vor allem, du gibst ja noch Vollgas. Ja, echt? Natürlich, ich war endlich happy, dass er weg ist. Dann müssen wir selber nach rechts, ja, Grütze. Ja, aber jetzt ist er dabei weg, gell, weißt? Den holen wir gleich wieder rein. Ja, den hab ich doch gleich hier wieder. 2 Minuten und der ist hinter mir. Boah, schau, du kannst viele ballern. Oh nein, ich bin über die Brücke oben drüber. Fahr auf! Ich fahr jetzt mal einen Gang weg. Oha! Oha! Das, wenn ich mal dort anstehen. Ah, geht schon. Mein CFX, da muss ich mal halten, da kommt keiner, passt. Ich halt da nur durch. Fahr! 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 Machen die ein Drama. Bin schon da, Leute. Hi, Spion! Grüß dich! Was ist alles? Aber ich muss sagen, ich bin echt überrascht, ich verstehe euch beide. Hä? Ja, weil die meiner Zeit haben wir auch noch schon rein, oder wo? Ja, na, lauter als sonst. Ich verstehe die perfekt, das ist schön. Also, sie schreit halt auch mehr als sonst. Ja. Ja. Aber so verstehe ich es, also jetzt zumindest bei 100. Ach so, ja. Ja, aber das soll ja nicht Sinn und Zweck, das sagst du, dass ich die ganze Zeit umeinander schreien muss. Ja, aber ich schrei die ganze Zeit umeinander, weißt? Ja, aber brauchst du aber nicht, ich verstehe das sogar. Ja. Schwatz mal ganz normal jetzt. Ja, dann schwatz ich jetzt ganz, was soll ich jetzt so groß sagen? Ja, wow, gut, ein bisschen leiser bist du schon, aber. Ja, nee. Ja, das ist jetzt normal, wenn ich jetzt normal schmatzen darf. Oder ja, so ich hör aber trotzdem. Ja, aber so schmatze ich halt einfach ein bisschen lauter, dass ich meine Stimme auch ein bisschen hör, damit man weiß, was ich sag, was ich tu, ob ich noch atme, ob ich noch leb. Oder nicht, oder schon, oder nicht, oder schon, oder nicht, oder schon, oder nicht, oder schon, oder nicht, oder schon. Genau. Ja. Aber wie sehr ich da überholen würde! Ja, du! Deine 400.000 PS unterm Arsch. Oh, Aber es juckt, es juckt! Ja, bist du behindert? Ja! Oh! Ist so geisteskrank. Gut, dass der die Maschine net hat. Oh. Ja. Da bin ich echt froh drum. Da kommt die Überholspur, oder? Ich auch. Ich guck mal. Meine Güte, doch kommt. Ah, das war befriedigend. Oh. Ah ja. Noch nie in Amberg. Da vorne kommt ein richtig hässlicher Kreisverkehr, der ist zweispurig. Ernsthaft? Immer die, ich sag's euch, wie's ist, nehmt's die rechte Spur. Ja. Weil wenn's jetzt auf die linke Spur jetzt dann fahrt's, weil's jetzt dann zweispurig wird, dann seid's im Arsch. Du kommst da nie wieder raus aus dem Kreisverkehr. Du fährst mal Letter. Wir können uns jetzt auch irgendwas suchen, wo wir essen können. Da ist ein Burger King. Ich will nicht ins Burger King. Also ich bin auch schon öfter durchgefahren. Baustelle? Ja, Baustellen. Da war ich bestimmt, keine Ahnung, 3, 4 Wochen herum. Oh. Oh, jetzt wird der fast reingefahren, oder was? Ja. Warst du grad fast reingefahren? Ja. Hä? Ja. Er gibt Gas. Ich hab alles unter Kontrolle. Ja, alles unter Kontrolle. Wo fahren wir jetzt hier? Alter, wie ist das denn hier? Ich hab richtig Schiss. Ja, das ist ein zweispuriger Kreisverkehr. Fahr doch in der Mitte, ja genau, du Vollspast! Das ist so hässlich. Du darfst fahren, gell? Ja, fahren wir da. Stadtmitte, Bahnhof Klinikum oder weiter? Der stresst mich so, der Kreisverkehr. Fahren wir mal da hinten aus, links, fahr weiter, fahr weiter, fahr weiter. Da jetzt raus? Nein, die andere. Da hinten? Fix, ja. Das stresst mich so. Leck ist das, das ist richtig Stress hier. Ja, der Kreisverkehr ist ja anders beschissen. Der ist hier da. Lassen Sie. Hallo? Ja. Hallo? Hi. Geil. Wundervoll. Ich will doch schon da. Wow. Alter, was war denn das? Das war ich. Hi. Geil. Geil, freut mich. Ihr habt Verdauungsprobleme. Das ist ein Durcheinander. Ja, anders da, gell? Ich fahr jetzt noch einfach aus, das wisst. Lass dich umfahren, ja. Ja, also beim links da jetzt geh, links da jetzt geh, links da jetzt geh, links da jetzt geh. Wenigstens still. Oh, Leute, ja. Mach ich nicht einmal ab. Rot! Wir fahren jetzt nicht hier über Rot, ne? Na. Oh, schau mal, die schöne Blau. Ah, fahrt's zu, fahrt's zu, fahrt's zu, fahrt's zu, fahrt's zu. Ja, ja. Oh Gott. Prost. Tatütata. Oh Gott. Tatütata. Beförderung. Tatütata. Stellt sich auf Seite, Mann. Ja, das ist jetzt richtig gelangweilt mit dem Handy daneben. Krass. Ey, schön, da ist ein Honda-Ding. Da war der Sumo drin, nicht? Voll. Ja, aber so 125. Was ist das, ein B? Was heißt das? Bestia. Beta. So, Bestia. Ja, Bestia. Kruzifix, was ist denn das? Gesundheit. Oh, oh, oh. Also. Nur Ampel und hässlich und stinkt und. Hat eine Stadt alles. Was grinst denn so? Ah, geil. Ist das greislich, alles blost und 40.000 Grad gängen da weg. Geiler BMW, hat uns jetzt so ein alter Opa. Er hat mir einen Daumen gezeigt. Bin nicht auf den Notausschalter gekommen. Junge, die ballert ja anders da. Er nimmt wahrscheinlich alles hier ruhig auf. Alles klar. Es ist ja sehr dankbar. Nein, ich bin schon da. Fürcht's euch nicht, fürcht's euch nicht, ich bin schon da. Cool, der möchte uns überholen lassen, aber. Ah! Weil ich vielleicht zu schnell bin. Ja, geil, fahr zu. Da zieht er vor 4 Kilometern schon aus und dann fährt er mit 80 vorbei. Ich hab ihm keine. Ey, geil, fahr um mich! Und jetzt einfach da herein, gerät weiter. Das ist ganz normal. 85er. Oder? Dann fahren wir jetzt auf der Autobahn auf, weil dann kannst du vorne rechts runterfahren. Oder? Oh, stimmt. Echt? Ja, ist wurscht. Ja, weil du bis Schwandorf vorfährst, die 5 Kilometer, und dann fährst du runter. Ja, fahren wir auf der Autobahn ab mit Vollgas! Ja! Fickt euch. Ja, beim Bausteller. Scheiß. Ja, ist ein Scheißteil, ho? Cool. Also eventuell. Er fährt einfach aus, du weißt, was ich meine? Ja, echt so. Er schaut nicht einmal, er fährt einfach aus. War doch keiner da. So, falls es hier doch zur Möglichkeit kommt, dass ich unbegrenzt fahren darf, ja, werde ich diese durchaus eventuell in einem keine Ahnung was hier ausnutzen. Da wird nicht offen sein. Warum nicht? Weil das alles Baustelle ist. Das kann nicht sein. Bis nach vorne. Ja. So eine Scheiße. Jetzt hab ich schon so ein Ding. Hey Roberto, hinter dir fährt ein Audi. Piep, piep. Dann soll er doch! Schade, jetzt echt wieder. Die zweite Höchstfahrt. Zerfix! Sind wir schon wieder da? Sind wir schon wieder da? Geleck. Da willst du immer ballern. Da ist der scheiß Baustelle. Ah! Oh, ich kann mal dran laufen. Ah! Oh mein Gott, ich hab's auf Video, weil du den gegrüßt hast. Nein! Doch. Ah! Da, eine Schande. Ah. Er grüßt nicht. Oh, der sah so aus wie ein Motorradfahrer. Der auch nicht, kleiner Wichser. Oh. Oh.